Leidet Ihre Bewerbung an Floskeln? Oft erkennt man sie sehr spät, doch unbehandelt führen sie auf Firmenseite zu Langeweile, Desinteresse oder sogar bis zur Absage. Die Farbetablette bringt es an den Tag. Und hepp! Das Rote sind gefährliche Füllwörter, die Vorboten der Floskeln. Retten Sie Ihre Bewerbung und abonnieren Sie meine Newsletter mit praktischen Bewerbungstipps. Im Gegenzug erhalten Sie sofort meine praktische Liste. 20 Worte, die Ihre Bewerbung sofort besser machen, wenn Sie sie weglassen. Handeln Sie jetzt! Zu Risiken und Nebenwirkungen bewerben Sie sich als Arzt oder Apotheker. Leidet Ihre Be... Wie war das noch? Ach ja, richtig. Leidet Ihre Bewerbung unter Floskeln? Schade. A single moment can change your life. Katzen würden Whisky saufen. Leidet Ihre Bewerbung unter Durchfall. Passen Sie auf sich auf, ich brauche jeden Kunden. Handeln Sie jetzt! Geben Sie Ihrem Hund Schappi. 20 Worte, die Ihre Bewerbung... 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 Besser machen. Kommt ein Pferd in Blumenladen und sagt, guten Tag, haben Sie mal geritten? Handeln Sie jetzt! Handeln Sie jetzt! Handeln Sie jetzt! Werde ich nie wieder sagen. Bochum! Das Rote sind ge... Ja, ich habe Blasenschwäche. Aber niemand weiß es. Na gut, ich habe es gerade im nationalen Fernsehen gesagt. Aber sonst weiß es keiner. Oh, Entschuldigung.